Ja, grüß eich, servus und habe die Ehre. Ich weiß ja net, werds es von eierne Kinder aa öfter mal mit Fragen konfrontiert, wo's net sofort wissts, was drauf sagen sollts? Was weiß ich? „Du Papa, Mama, die tut grad shoppen, was heißt denn das?“ Ja, was heißt jetzt das? Ja, dass se halt schnell isst, oder? Wenn shoppen. Ja, oder sie seht irgendeine Nachrichtensendung im Fernsehen und dann stehen se vor dir und schauen dich an. „Du Papa, was ist denn Satire? Kannst du mir das sagen?“ Ja, dass ich mich jetzt blamiere. Warum musst denn so was fragen? Jetzt pass auf, ich erklär's dir. Ein Witzerl über d' Angela oder den Erdogan, der kommt bei der Regierung meistens net gut an. Und tust du dann was Derbes, was Unverschämtes sagen, dann kann's sein, dass dich gleich verrammen oder derschlagen. Manchmal hat Satire aber auch einen anderen Sinn. Stell dir vor, du bist im Streichelzoo bei die Gorserl drin. Dann futtert's das mit Popcorn, bei die einen, da treibt's schon viere, bis dann nix mehr mögen, weil dann sind satt die Tiere. Also satt Tiere. Ein Schmarrn.